So Freunde, ich habe heute den Marvin bei mir in der Schweiz. Hallo. Und wir hatten eine gute Videoidee. Wir werden heute schauen, ob wir blind erkennen können, ob ein Kopf mit Alufolie, HMD oder Kamin gebaut ist. Wir machen uns direkt ans Köpfe bauen und danach wird sozusagen blind getestet und erraten, was ist. Let's go. Wir werden das Ganze so machen, dass ich den Alufoliekopf baue im Samui Grün. Ich baue mein Lieblingssetup, KS Apo und Kamin. Und wie heißt das? Hunde. Hunde. Okay. Mit einem Popo. Popo. Soll ich hier noch so ein Durchzugsloch reinmachen? Ach Digga, der hat ja gar kein Loch in der Mitte. Jetzt läuft das nicht einfach Big Baba Bubu. Das ist einfach ein neues Lieblingssetup. Nach dem Video rauchen wir nur noch Kamin. Bläschen mit Kamin, let's go. So, wir haben jetzt alle Köpfe angeraucht. Wir haben das jetzt in 3 verschiedenen Pfeifen gemacht, aber wie das gleich funktionieren wird, ist: einer wird blind gemacht, danach werden die Köpfe auf derselben Pfeife durchgeswitcht, damit wir nicht da erahnen können, welche Pfeife das ist vom Rauchverhalten und so. Und ja, das ist eigentlich schon das ganze Prinzip. Die Köpfe laufen alle, die sind an und wir starten direkt rein mit. Wer will anfangen? Schere, Stein, Papier bis 1. Perfekt, ich fange an. So, dein Köpfchen ist drauf, dein erstes. Bitteschön. Darf ich mehrmals ziehen oder was ist hier die Regel? Ich glaube schon. Deine Oder? Spielregel. Du musst Das ist meine jetzt sagen. Spielregel. Ich glaube, man darf so 1-2 Mal ziehen. 1-2 Mal. Das ist sehr präzise Spielregeln hier. So, also ihr seht schon, was der Sandro als erstes drauf hat. Ihr seht auch die Rauchentwicklung. Okay, ich versuche etwas zu beschreiben, was ich merke. Ich habe das Gefühl, es kommt nicht allzu viel Hitze und nicht allzu intensiv beim Ziehen. Und das würdest du tendenziell wohin stecken? Ich bin mir einigermaßen sicher und das sage, das ist der Kamin. Okay. Soll ich schon auflösen? Oder Nein, löse noch testen? nicht auf, sonst Okay. weiß ich ja, da kommt nicht mehr. Okay, also wir merken uns, das, was gerade drauf ist, hat der Sandro gesagt, das wäre der Kamin. Okay, ich habe die Ohren wieder zu. Und gebe dem Sandro als nächstes diesen Kopf hier. Tippe ihn an, um ihm zu sagen, Ist gut. das nächste Köpfchen ist angerichtet. Okay. Mögen Sie doch mal probieren. Okay, hier habe ich jetzt das Gefühl, dass es noch weniger Hitze als das vorher. Das ist ja ungünstig. Das ist sehr, sehr ungünstig. Darf man switchen oder ist jetzt vorbei? Die Frage ist, willst du switchen? Oder solltest du switchen? Ich habe auch das Gefühl, der drückt etwas mehr im Hals. Ich würde fast gerne switchen, aber ja, ich würde gerne. Nein. Ich würde gerne den dritten probieren, Okay. aber eigentlich Okay. hatte ich das Gefühl, Dann da halt dir kommt mal die jetzt Öhrchen zu. noch und mal dann etwas switch ich. weniger. So, drittes Köpfchen ist drauf für den Sandro. Ist gut? Ja, kannst wieder probieren. Oh Gott. Dritte Variante. Mal gucken, ob die dich mehr verwirrt oder Klarheit schafft. Okay, hier haben wir etwas weniger Durchzug, merke ich schon. Und ziemlich viel Hitze. Ich würde mich bei dem hier ziemlich sicher auf Alufolie festlegen. Ich würde sagen, die 1 war HMD, aber ich glaube, der bräuchte eine Kohle mehr. Und ich würde sagen, 2 war Kamin, weil der so leicht gekratzt hat und noch etwas weniger Hitze durchkam. Das ist Okay. meine finale Entscheidung. Darf Damit ich liegst abnehmen? du goldrichtig. Oh. Uff. Okay, Alufolie war am einfachsten, aber der ballert auch gut, weil Ja. ich den immer auf Kontakt baue. Wir haben übrigens überall Blaze Limehype, Limehype ja. gebaut. Aber es ist echt schwieriger als gedacht. Ich bin gespannt. Habe ich mir eben auch schon beim Anrauchen von den 3 verschiedenen Köpfen gedacht. Ich bin gespannt, wie Marvin das gleich enden wird. Ja, ich habe gar keinen Let's Bock. switch. Sind zu. Okay, nimm noch mal raus. Was? Perfekt. Gut. Fertig? Ja, ihr seht jetzt hier, was drauf ist. Der erste Kopf. Hey, ich sehe doch gar nichts. Also,
Bei dem Kamin habe ich immer das Gefühl, dass ich sehr im Rachen spüre. Das hatte ich jetzt nur ganz, ganz leicht. Es fühlt sich aber recht intensiv an. Man fühlt auch einen gewissen Widerstand. Das heißt, ich hätte schon mal Kamin hier ausgeschlossen und wäre erstmal bei HMD oder Alu. Wahrscheinlich aber eher bei HMD, weil mir dieses Kratzen im Rachen ein bisschen fehlt. Oder Alu. Soll ich mal den nächsten Ja, ich machen? probiere mal den nächsten. Warte, ich habe mir Okay. die Ohren zu. So. Gut. Gut. Okay. Kamin. Okay. Soll ich schon den nächsten bringen? Ja, Okay. ich glaube schon. Wieso? Meinst Weil du spürst fast nichts im Hals, der Geschmack ist lascher und ich habe das Gefühl, dass wenig Rauch ist. Also das mit dem Rauch fühlen ist eh so eine Sache, aber na, so ein bisschen, ne? Ich würde sagen, das ist Kamin. So, der letzte Kopf ist drauf. Alu. Also das erste war AMD, das zweite war Kamin, das dritte ist Alu. Ist das deine finale Entscheidung? Das ist die finale Entscheidung. Und das war richtig! Yay! Okay, wild. Also ich habe wirklich, als wir angeraucht haben, hätte ich gedacht, dass es schwieriger wird. Also, wir haben jetzt beide richtig gelegen. Ich fand für mich das größte Problem war, dass ich bei meinem HMD mehr Hitze gegeben hätte. Deswegen war ich beim ersten verwirrt. Beim zweiten war ich dann ziemlich klar, weil da merkt man wirklich, da kam weniger. Und es Ja. hat auch so minimal im Rachen etwas gekitzelt. Das mit dem Kitzeln, Hast du das das hast du nicht? zwischendrin auch nochmal gesagt, das fühle ich nicht. Okay. Und Alufolie war für mich auch klar, weil ich halt, deswegen war es für Marvin auch so klar, weil ich Alufolie sehr, sehr auf Zug baue und auch rauche. Was war bei dir so die größte Schwierigkeit oder auch beim Ganz Anrauchen? ehrlich, der Anfang. Ja. Am Anfang habe ich mir mit Abstand am meisten Stress gemacht, weil ich einfach nur Angst hatte, dass ich mir nicht selbst vertrauen kann. Und als ich dann aber alle drei probiert habe, war es für mich unglaublich eindeutig. Ja, ja, Also als hast ich du alle gemerkt, durch beim hatte. ersten war ich noch Ja, so ja. vorsichtig mit meinen Formulierungen, so ein bisschen offen lassen, mal gucken, was noch kommt. Ja. Und dann habe ich aber, also dann war es klar. Ich war kurz bei HMD verwirrt, weil mir das Kratzen gefehlt hat, aber ich dachte, vielleicht ist es doch Alufolie. Aber ich würde sagen, wir haben den Test beide bestanden. Wir hatten Glück gehabt. Und man merkt, Können. man merkt auf jeden Fall einen Unterschied. Wir haben es jetzt so gut wissenschaftlich versucht zu machen, wie es ging. Und ja, dann würde ich sagen, dann war es das mit dem Video für heute. Marvin hat übrigens auch ein Video mit mir aufgenommen. Das ist bei ihm wahrscheinlich schon online. Schaut das auf jeden Fall auch an. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns schon sehr, sehr bald im nächsten Video wieder. Haut rein, wir sehen uns. Tschüssi! Ciao, ciao. Ja, Müssen wir perfekt. noch etwas sitzen für die Endcard und so wie die Nachrichten sprechen, weil es läuft die Endcard. Achso, jetzt läuft gerade die Es Endkarte. läuft die Endcard. Das hast du für witzige Sachen gesagt, Sandra.